unfair. Toll, jetzt schaffst du es. Und ich habe aber Glück. Ich werde meine leckere Bananen genießen. Wow, es sieht lecker aus. Und schmeckt auch super. Let's go! Sandy, du sollst einen Knoblauch essen. Da sind die Regeln der Challenge. Ja? Nun, dann muss ich das wirklich. Es gibt nur ein Problem. Ich kriege den Knoblauch nicht ganz in den Mund. Wie teilt man ihn? Keine Ahnung.